Okay. वर्षात आईच नहीं है हमारे में आईच नहीं Gleis 9, Einfahrt ICE 694 nach Berlin-Gesundbrunnen über Leipzig Hauptbahnhof in den Abschnitten A bis F. Abfahrt ursprünglich 8:15 Uhr. Heute ohne fahrzeuggebundene Einstiegshilfe. Vorsicht bei der Anfahrt. Gleis 7, Einfahrt ICE 1271 nach Frankfurt am Main, Flughafen Regionalbahnhof in den Abschnitten A bis F, Abfahrt 8:20 Uhr. Heute erste Klasse in